Oh! Sag mal Kind, willst du sterben? Ich habe keine Angst, ich darf in den Himmel! Es gibt keinen Himmel, vor allem Gott, keine Engel. Das einzige, was sich in der Zukunft erwartet, ist das Nichts. Aber vielleicht kannst du das ändern. Vielleicht kannst du für alle Zeit ein Kind bleiben. Würde dir das nicht gefallen, würdest du diese Gabe nicht annehmen. Meine Freunde werden kommen und dich töten. Ich hab keine Angst, Angst. Damit will ich nur noch einmal hin, oder? Ich hab keine Angst, ich will noch nicht. Ich hab keine Angst, sondern auch nicht. Und ich habe keine Angst geültetä, dass du, wenn du dich tomorrow purchasst, Ich habe mich doch auch nicht gesehen. Und ich habe keine Angst. Es gibt meine Angst, dass du dich in der Welt verwendet. Vielen Dank.